Hey zusammen und willkommen zu Battlefield 3 Endgame. Ja, wir PC Gamer haben jetzt endlich auch der neue DLC. Ich muss noch schauen, ob der Jan und ich überhaupt im gleichen Team sind. Nein, sind wir nicht. Das ist natürlich jetzt dümmer. Blöd. Aber wir spielen einfach gegeneinander. Also, beziehungsweise der Janu wird zerstört, heißt das. Und, aha, ja, der Janu ist dabei. Hure geil. Oh. Und jetzt gehen wir uns natürlich gerade die Flagge schnappen. Schnappen. Schnappen meine ich natürlich. Mal schauen, ob wir es auf Anhieb schaffen. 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 Ich kann nicht schnurren. Ja, aber steigt der Mongo einfach aus? Ja, da spielen wir jetzt hier halt ein bisschen Capture the Flag auf dieser Eisenbahnstrecke. Einfach, weil wir Freude haben. Da haben wir einen den Kill geklaut, durch Missge. Und ich habe nichts dabei, wo ich das Kerli hier kaputt machen kann. Mal mit der Granate. Hey. Ah! Hauptsache direkt vor die Tür laufen. Ja, nu? Wo bist du? Ich? Ja. Bist du nicht? I fucking hit the tree, schreibt einer. Ich finde die Zeugs auch geil, die Zeugs? Baumstämme. Das ist ein gutes Versteck. Jetzt habe ich mich, glaube ich, irgendwie verraten. Ja, aber schon, weil es hat ja nur einen Baum hier. Ja. Ha! Fuck. Easy, warte, ich probiere, Team zu wechseln. Nein, geht nicht, ja. Ich hätte wieder ausgeglichen. Oh Mann. Oh, unfair. Und ich gehe jetzt natürlich mal in ein Dirtbike, hast du auch gesehen, dass das ist. Das ist ja eine von der grössten Neuerungen und ich muss sagen, bis jetzt, was ich bis jetzt gesehen habe, gefällt es mir recht gut. So. Ich gehe natürlich in die Aussenansicht, weil das geht einfach gäbiger. Das geht einfach gäbiger, Mann. Und wir haben vorher angefangen, eine halbe Runde gespielt. Ich habe noch vorher noch etwa eine Runde und das sind ja all unsere Erfahrungen, die wir mit dem Spielmodus haben. Und ich tue sie hier verwirren mit taktischem Fahren. Das macht man eben heutzutage so. Schau, siehst du, hure abgelenkt, jetzt haben sie mal gewusst, wo ich bin. Und jetzt schnell extra ein bisschen Slowdown gemacht, um sie noch mehr zu verwirren. Ja klar, Mann, hure Wallhack. Fuck. Mongo King ist das. Vor allem nennt er sich Elmax. Ah nein, Emilx. Elmex. Emilx. Da, fahr! Dirtbike, Mann! Wir hätten vielleicht Nein. an einem gescheiteren Ort sollen spawnen. Hä? Was? Du hast Flagge verloren. Wo bist denn du Ja, ich gewesen? hab Flagge gehabt. Oh, ne. Wegen dem Helikopter. Habe ich sie verloren. Hey. Tut's bei dir irgendwie auch das Zeug falsch anzeigen? Also, wenn du von vorne Schaden bekommst, zeigt es auch, wie wenn du von hinten Schaden bekommst. Das habe ich jetzt mehrmals gehabt bis jetzt. Das ist hure schräg. Nein. Nicht? Nein, das war nicht so. Und der andere Modus, weiss ich nicht, ob wir noch etwas dazu machen. Also, ich finde ihn ziemlich Also, kacke. das ist ja die Luft. Ja. Überlegenheit. Ja, ich habe das noch nie gespielt, das kann ich noch nicht Das dazu ist Bullshit. Bullshit. Vor allem, wenn man nicht an den Chat fliegen, so wie ich. What? Jetzt Ah, bin ich dort Bike. Oh, der nicht. Der Abrahams hat mega die im Heli runtergeholt. Nein. Ah, Nö. da, mein Fahrzeug. Vehicle Spawn. Hey, hau ab, Das. Doch wieder Dirtbike, ich muss Dirtbike nehmen, die sind geil. Und dann gehe ich wieder durch Ansicht, da hast du auch ein bisschen mehr gesehen. Dann fahre ich ein bisschen durch die Zäune, einfach weil ich Chuck Norris-like bin. Und gehe mal hier oben durch, über das Gleis. Ja, nur ich bin dort auf dem Gleis. Ja. Ja. Sehr gut. Mann! Und jetzt schau, geschickt Schlenker um einen Lastwagen. Ah! So halt. Lol, lol, lol. Das war nicht so gescheit gewesen. Man sieht hure viel. Das ist alles taktisches Vorgehen, was ich hier mache. So. Jetzt hat er auch das Gefühl, es ist niemand mehr da und der Fabo kann so geschickt, wenn er ist, am Tod entgehen. Hey, ich bin so schnell runtergeholt von den Stinger, Mann, das glaubst du nicht. Mückenstiche, wer ist der Mückenstiche? Einer sagt, er hackt. Er heisst nicht einmal Mückenstiche. Ich bin so müde. Das hast du wohl wissen. Ja. Und dann darf ich noch 20 Seiten Franz Wörtli. Yeah. Lehren. Was denn noch? Auf morgen. Und auf morgen noch das Buch lesen und auf übermorgen noch 200 Seiten vom anderen Buch lesen und auf übermorgen einen Biotest. Yeah! Gell? Yeah, Willy. Yes. Jetzt bin ich cool. Ich kann ihn besser. Nein. Oh, Ich habe mehr Skills im Wheelie machen als du. Mann! Ich werde jetzt abgeschossen. Dirtbike kann halt cool campen. Campen. Es kann hure Geld campen. Campen ist alt, jetzt gibt's Campen. Oh, hure Sprung. Juhu. Ja, da fährst du einfach plötzlich an verbrennen. Was ist das für ein hure Bullshit? Einfach ein bisschen scheisse, wenn du hinten drauf bist zum Schießen und dann einen Wheelie macht. Ich weiß nicht, von wo es die hure Missgeburt mehr abschießt. Nein, jetzt hat mir einer Kill geklaut, Mann, Arschloch. Mann! Was hat der für eine Reaktion? Ich finde ihn nicht so nett. Sehr schön. Er will die Tavok. Havok? Siehst du wieder mal einen Beweis, heute, dass du auch solltest aufnehmen? Nein, ja, schau, ich als 5-5. Ich kann. Hey! Ah. Gell, nur aus 5-5, du armer, armer Bub. Ja, das 5-5 ist scheiße, ich muss meine KD da oben behalten. Ja, das soll losfahren, die Missgeburt. Hey, ich hock auf das Dirtbike und fahre nicht los. Hi. Doch schon behinderte Kinder. Ja, das Angst Dirtbike. Weißt du, eigentlich, ich achte gar nicht auf Kills, ich will nur Dirtbike fahren. Jetzt gerade. So, neues Fahrzeug ausprobieren. Fahrzeug. Ja, ist kein Feuerzeug, oder wie? Nein, ich glaub es nicht. Ah, fuck. Nur Schaden gemacht, aber nicht getötet. Ich bin vom Spaßvogel gekillt worden. Aber Vogel ist mit F im Flugzeug geschrieben. Natürlich super. So ein Witzbold, der ist ja auch ein Spaßvogel. Ah, meint ihr, jetzt können wir entkommen? Schau. Jetzt wird er gebasht und mein Battlefield von da liegen. Boah, wir haben noch keine Flagge übergebracht und ihr habt schon eine. Das ist Boah, schon eine ganze Flagge. Oh. Oh lol. Hey, ich hoffe, ich habe noch genug Speicherplatz auf der Festplatte. Festplatte. Ja, muss halt Festplatte. Festplatte. Und wo treffen wir uns? Wo ist die Geldübergabe, Janu? Was? Wir treffen uns jetzt noch einmal und du gibst mir Geld. Ja. Ja. Hab gar nichts gemacht. Ist der Mongo. Mein Dritter ist cool, weil er hat darf. Mensch, bist du cool, weil du Bändeli hast? Mensch, jetzt bist du cool, weil du hast Bändli. Was man? So, gehen wir hier das Dirtbike. Das ist klar, im Kriegsgebiet hat es so viele Töffe, die einfach mal rumstehen. Ja. Oh, Chance. Oh. Ja, bei mir zeigt es wirklich falsch an. Nein, ich sollte vielleicht ein bisschen vorsichtiger spielen. Was bist du gewesen? Kann sein. Ich tu dich grad teabaggen. Als ich gerade in deine Base bin gefahren kam. Ja, dann bist du auch gewesen. Ich bin wieder nachgefahren. Viper. Oh, ho, ho. Nein, jetzt nimmt er sich die Igla vor. Ja, es wird im Fall eingelassen, dünkt mir im Fall. Lol, ich werde schon hure abgeschossen wie von einem Beschnittenen. Oh, der ist schon tot, Mann! Siehst du das? Was? Hey, Oh, Double Kill mit der AK 1901, geil. Was die teilweise für einen Aim drauf haben. Schon nicht mehr feierbar. Was? Hey, hat der Wallhack, wie hat der mich wollen gesehen? Ich hab nicht einmal geschossen. Boah, ich hab nämlich gerade den im Visier gehabt. Oh shit. Jetzt gibt wieder mal einen hure guten Eindruck, wenn ich im Battlefield spiele. Judi hui. Tja, jetzt ist der gerade 2, also der Fabo der Boss, ey. Flagge kommt kann. Ich bin jetzt selbst ernannter Boss. Einfach in der Mitte durchfahren, dort ist es am unauffälligsten, weil alle auf die Aussenbahnen schauen und so. Ja, aber schon, ja. Jetzt weisst du gar nicht, wo ich bin, gell? Aber hey, was mache ich? Aber irgendwie, keine Ahnung, die Physik von den Dirtbikes gefällt mir noch. Schau, ich habe die beste KD vom ganzen Team. Du siehst, warte schon, ich sag, nice. What? What? Was ist los? Dort ist TV, Lenkrakete. Rakete. Rakete gewesen. Ah nein, ist nicht. Oh, hä? Nein, mal, ich komme nicht raus. Lenkmachete. Oh, weisst du, wie fett? Lenkmachete. Ich hätte verdammt die Lenkmachete, Mann. Oh, was? Das wird ja mir Sturm auf dem Dirtbike haben, Mann. Hat Ja, aber irgendwo- wirklich. Oh shit. Comeback 80. Oh! Nicht schlecht, nicht schlecht. So, jetzt wird gecampt. Apropos campen, Mann. Sorry, aber wie arm muss man sein? So ein blödes Kind. Ich warte im Häuschen, bis irgendein Idiot von Nudelblei reingestiefelt kommt. Wo ist jetzt der? Ah, der ist schon hier. Der spielt ein bisschen gescheiter als ich, habe ich das Gefühl. Der Hans Wurst. Nein! Ja, aber das ist so scheiße, du kannst keine Flagge holen, wenn du kein Dirtbike hast, aber. Oh, bitte nicht! Scheiße! Hat's etwas geheißen bei der Serverregel eigentlich von No Base Rape oder irgend so Scheiß? Nein, ich glaub nicht. nicht. Gut. Gut. Ja, Mann. Server ausgesucht. Ich keine Ja, weißt du, lesen wir jedes Mal vorher die Regeln durch, oder wie? Ob ich behindert aussehe, frage ich jetzt gescheit nicht. Der kommt mich teabaggen. Ah ne. Was? Und ab durch die Mitte. Oh! Schnell, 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 schnell. Und nicht die Bombe fahren am besten. Schnell dann, schnell raus vorbei. Nein! Arschloch. Geile Viech. Geile So Vieh. lange gehabt. Ja. So, hoffentlich stürzt er ab, der hat's nicht verdient zu leben. Hey, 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 hey. Hey! Ah, hier. Nimm mich auf dein Bike. Ja, warum fahre ich sie jetzt mit dem mit? Nur. Die wollen einfach. Das ist so schlimm im Fall. Es fahren auch immer dem mit der Flagge hinten nachher, sie nachher die Flagge geiern. Ja, du, dann musst du dich helfen, wenn irgendwie die Flagge verliert, dann musst du her und gehen helfen. Ja. Hey, los. Ist der durch? So. So, jetzt merken sie, dass sie keine Chance mehr haben und gehen wieder zurück. Nein, man. Ja! Das hat jetzt sicher auch noch geil ausgesehen. Steigt plötzlich einer ab. Ich hab gar nicht gesehen, bist du schon lange hinter uns gewesen? Wow! Nein, ich bin von einem Dirtbike abgesprungen, dann war dort der Bank gewesen, und dann bin ich einfach ein bisschen rumgesäckelt und dann bist du zu fahren gekommen. Oder nein, du bist ja nicht zu fahren gekommen. Ihr seid zu fahren gekommen und du bist schnell einfach abgekommen. Ja, gescheit halt. Boah, der ist der sich wieder am Beschweren. Lol, was macht er auf dem Turf, Mann? Und weißt nicht der Fahrer nicht, sondern mich. Ah. Ich hab noch gedacht, ey, der Fahrer geht jetzt weit raus kehren. Dann sagt der Fabu noch grad so, ey, was macht der Fahrer? Dann hab ich gewusst, das ist eh der Fabu. What the fuck? Das ist ja... Fabu, bist du das gewesen? Was? Ja, aber nee. Ja, keine Muni mehr, scheiße. Ich weiß nicht, wovon du redest. Dudum, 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 dudum. Das sehe ich, dem habe ich jetzt zweimal den Arsch gerettet. So. Genau, ich könnte jetzt eigentlich... Ey, ey. Na Mann! Oder Ja, scheiße. Nein, nachher ist er nicht einmal zu... Er steigt... Der Gegner steht gerade neben dem Auto, er steigt aus, der Gegner steigt ein. Genius! Und er ist nicht mal gekillt worden, Mann. War ein Glückspilz. Glückspilz. Das ist ja, ich kann glaube ich nachher für einen Server und fahre ich mit dem Dirtbike um im Fall. Ja, es macht im Fall schon hure Spaß. Das mache ich glaube ich nachher. Ah! Soll ich sagen? Oh. Ich hab's nur gedacht. Ja, aber du kommst einfach über die Schienen rein, Mann. Ja, was soll ich machen? Soll ich zu Fuß zurücklaufen? Ich muss zuerst zu den Dirtbikes gehen. Nein, ich bin fertig. So hat der Fädel gerissen. Das 59. Hast doch noch ein Kills gemacht. Ja, hure. Easy neue Match, würde ich sagen, dann nachher. Ja, schauen wir dann auch. Auf jeden Fall tschüss zusammen und bis zum nächsten Mal. Und mein Fraps spinnt, der ist sowieso gut, wenn ich fertig mache. Bis zusammen.